Ein Stern am Rockhimmel erlosch – Nachruf auf Jack Russell Mit großer Trauer hat die Musikwelt vom Tod des legendären Rocksängers Jack Russell erfahren. Der charismatische Frontmann der Hard Rock Band Great White verstarb am 15. August 2024 im Kreise seiner Liebsten im Alter von 63 Jahren. Sein unverwechselbarer Gesang und seine Bühnenpräsenz werden unvergessen bleiben. Jack Russell war mehr als nur ein Sänger, er war eine Ikone des Glam-Rock der 80er Jahre. Als Gründungsmitglied von Great White prägte er den Sound der Band maßgeblich mit und trug zu ihrem Aufstieg zu einer der erfolgreichsten Hard Rock Bands der damaligen Zeit bei. Hits wie Once Bitten, Twice Shy und Rock Me sind bis heute fester Bestandteil der Rockgeschichte. Russell war nicht nur für seine musikalischen Fähigkeiten bekannt, sondern auch für seine leidenschaftliche Bühnenpräsenz. Seine energiegeladenen Live-Auftritte und seine tiefe Verbindung zu seinen Fans machten ihn zu einem Publikumsliebling. Mit seiner markanten Stimme und seinen ausdrucksstarken Bewegungen versetzte er seine Zuhörer immer wieder in Ekstase. Doch Jack Russells Leben war nicht nur von Erfolgen geprägt. Die Band Great White wurde traurigerweise mit einer der schlimmsten Katastrophen in der Geschichte der Rockmusik in Verbindung gebracht. Bei einem Brand in einem Nachtclub im Jahr 2003 kamen zahlreiche Menschen ums Leben. Russell und seine Bandkollegen wurden tief von diesem Ereignis getroffen und kämpften in den folgenden Jahren mit den psychischen Folgen. Trotz dieser Tragödie kehrte Jack Russell immer wieder auf die Bühne zurück. Seine Musik war für ihn ein wichtiger Anker und gab ihm die Kraft, weiterzumachen. Mit seiner unermüdlichen Energie und seinem positiven Geist inspirierte er unzählige Menschen. Jack Russell hinterlässt ein großes Loch in der Musikszene. Sein Tod ist ein großer Verlust für alle Fans des Hard Rocks. Doch sein Vermächtnis wird weiterleben. Seine Musik wird weiterhin Generationen von Musikern und Fans begeistern. Wir werden Jack Russell für immer in Erinnerung behalten, als einen der größten Rocksänger aller Zeiten, als einen leidenschaftlichen Künstler und als einen Menschen mit einem großen Herzen. Abschiedsworte In diesen schweren Stunden sind unsere Gedanken bei Jack Russells Familie und Freunden. Wir wünschen Ihnen in dieser Zeit der Trauer viel Kraft und Trost. Möge Jack Russell in Frieden ruhen.